Hallo Viewers, wie geht es Ihnen? Ich hoffe gut, mir geht es auch gut. Das 10-tägige Fest findet jährlich in der 3. Juliwoche auf der linksrheinischen Festwiese in Düsseldorf Oberkassel statt. Oh mein Gott, Viewers! Das alles zu sehen macht mir große Angst. Wow! Es hat gerade erst begonnen und Sie werden Angst haben, es zu sehen, Viewers. Oh, das ist ein sehr gefährlicher Schwung, Viewers. Ich bitte Sie, es einmal zu bestätigen, wenn Sie hierher kommen, Viewers. Ja. Auch hier ist das Wetter sehr schön und es wird ein starker Wind, Viewers. Wow. Sehen Sie, Viewers, wie schnell die Flaggen im Wind wehen. Wow! Wenn Sie hier ein Ego haben möchten, lassen Sie es mich unbedingt in den Kommentaren wissen. Ja, Viewers. Bis später, Viewers. Auf Wiedersehen. Tschüss. Wie sieht's aus? Gürtelleine.